Hallo alle Eintracht-Fans, ich kann das nicht mit Worten beschreiben, wie stolz ich bin, dass ich jetzt ein neues Video von Asis mit Herz mit dabei sein darf. Also danke Jungs und ja, ich bin ein riesen Fan von das Lied Du bist so viel mehr. Also ich freue mich riesig. Also grüße nach Frankfurt und nur DSG. Ich freue mich auf euch. Tschüss.